Herzlich willkommen mal wieder zu einem Video von uns. Ja, wir wissen, wir haben euch ein bisschen hungern lassen und es gab jetzt länger nichts von uns. Das wird sich aber jetzt wieder ändern und es gibt demnächst wieder regelmäßig Inhalte von uns, Videos von uns. Und heute starten wir hier mal rein mit einem Bereich, wo es darum geht, wie wir Wasser vom Dach runterbekommen, also Regenwasser, und wie wir Kabel aufs Dach drauf bekommen. Und das werden wir uns jetzt hier gemeinsam anschauen, was wir hier entsprechend eingebaut haben. In den Originalplänen war halt vorgesehen, dass das Regenwasser vom Dach hier quasi auf der anderen Seite dieses Wandstückes, was wir gerade sehen, außen runterläuft. Und das hat uns überhaupt nicht gefallen, das wollten wir nicht. Und dementsprechend haben wir hier angefangen, was anderes zu machen. Bevor wir damit anfangen, das einzubauen, gucken wir uns hier aber mal gerade unbeschleunigt das Thema Rostentfernung an. Wir wissen, dass das immer wieder ein Thema bei euch allen ist und deswegen zeige ich euch jetzt einfach mal, wie wir eben hier mit dem Laser den Stahl wieder sauber bekommen, den Rost effizient runterholen, um dann eben einen entsprechenden Einbau hier zu machen und das entsprechend dann auch schweißen zu können. Was ihr im Hintergrund hört, ist hauptsächlich die Druckluft, die wir hier an dem Kopf vorne dran haben. Ihr seht den weißen Ring an dem Laser. Die Druckluft sorgt dafür, dass eben die kleinen abgesprengten Teilchen und auch der Rauch eben sich nicht auf die Linse brennen kann und die somit sauber bleibt. Das verlängert einfach die Lebensdauer der Laserlinse. So viel zu diesem kleinen Einblick in Echtzeit und jetzt können wir das Ganze hier wieder ein bisschen beschleunigt anschauen. Natürlich müssen wir immer von beiden Seiten vernünftig reinigen, wenn wir dann entsprechend schweißen wollen. Somit hier eben gründlich das, was weg muss, aber eben auch nur das. Ne? Wir müssen jetzt hier nicht großflächig auf dem Dach reinigen, sondern da, wo wir jetzt arbeiten wollen, machen wir entsprechend den Rost weg. Das gleiche natürlich auch auf der anderen Seite, sowohl innen als auch außen. Und dann können wir gleich anfangen, die Sachen einzubauen. Ja, was machen wir hier eigentlich? Wir bauen jetzt hier 2 Abflussrohre pro Seite ein. Wie eben schon gesagt, wollten wir nicht, dass das Regenwasser, was sich eventuell auf dem Dach sammelt, über die Außenwand Richtung Umlauf und somit dann Speier ergießt. Das fanden wir irgendwie nicht schön. Deswegen haben wir uns hier die Variante überlegt, dass wir hier eben Abflussrohre vom Dach einsetzen, 2 Stück pro Seite, wie gesagt, um entsprechend auch eine Kapazität hinzubekommen. Das tun wir jetzt hier an der Stelle. Wir haben uns da hier für diese Ecke entschieden, weil es da am wenigsten, was heißt stört, aber weiter vorne wäre eben alles Innenraum und die Rohre durch den Innenraum führen, wäre natürlich aufgrund der späteren Dämmung auch völlig irrsinnig gewesen, würde uns da Kältebrücken machen. Hier in den Ecken, hinten links und rechts stört das nicht, da kommt später dann noch ein Kasten drumherum und wir sehen auch gleich noch das weitere Rohr, das etwas größere Rohr, soll ja dann für die Kabel sein, was es eben damit dann auch noch auf sich hat. Ja, die Rohre, die wir hier einsetzen, sind aus Edelstahl, entsprechend wieder V4A, wie wir das ja immer bei Edelstahl einsetzen. Die kommen jetzt hier in dem Fall aus dem Hydraulikbereich, hatte für uns den Vorteil, dass wir sie hier schön biegen konnten, vernünftigen Radius unten dran biegen konnten und somit jetzt hier eben auch entsprechend einsetzen können. Ja, kurz festhalten, dass es eben sauber drin sitzt und dann kann Basti hier schön rundherum seine Naht legen, natürlich entsprechend in Schwarz-Weiß-Verbindung, Stahl mit Edelstahl. Auch davon haben wir ja schon mal so ein bisschen berichtet, als wir die ersten Klüsen und Speier eingebaut haben. Und während Basti jetzt hier entsprechend die Schweißnitte legt und wir Stück für Stück die Rohre reinbauen, kann ich euch noch ein bisschen was zur Kabelführung erzählen. Ja, wir müssen halt einiges an Kabeln auf das Dach drauf bekommen, angefangen von Radar über die vordere, hintere und seitliche Lichterführung. Kameras für vorne und hinten sollen oben hin montiert werden. Die PV-Anlage, die aufs Dach kommt, braucht natürlich entsprechend ihre Zuleitungen, aber auch eben unser Internet, was aufs Dach gebaut wird und auch das Horn. Alle diese Sachen brauchen natürlich Kabel. Ursprungsidee war auch da, die irgendwo vorne im Bereich der Frontscheiben in den Ecken hochzulegen.
Aber auch das hätten wir eben ganz gerne in Leerrohren, in Rohren gelegt, damit man auch später mal was austauschen kann. Und wie eben schon erwähnt, der Innenraum wird gedämmt. Wenn wir also da jetzt in den Ecken irgendwelche Rohre, Leerrohre eingebaut hätten, hätten wir uns auch da entsprechende Kältebrücken einfach gebaut. Und somit war auch hier die Entscheidung, dass eben die Kabel im Außenbereich nach oben geführt werden müssen. Wir machen das hier auf beiden Seiten jeweils mit dieser 100er Öffnung. Da setzen wir eben entsprechend auch gleich eine Edelstahldurchführung ein. Da können wir später die Kabel sauber hochführen, das Ganze mit einer entsprechenden Haufmuffe verschließen, dass eben auch kein Wasser von oben eindringen kann. Und dann können wir eben damit unsere Kabel in ausreichender Menge sauber hoch und runter führen. Wir haben immer genug Reserveöffnung, um eben was auszutauschen, später noch was hinzuzulegen, egal was da kommt. Wir sind damit flexibel und haben eben auch langfristig da genug Luft. Und durch den Kasten, den wir, wie gesagt, da zur Verkleidung unten dran bauen, kommt man da auch jederzeit wieder dran. Das wird so gemacht, dass man das eben entsprechend öffnen kann. Und somit sind wir da eben auch auf der sicheren Seite. Was ihr jetzt auch gerade seht, wir lassen natürlich jetzt hier mit Absicht die Rohre erstmal noch deutlich überstehen. Das hat vor allen Dingen eben auch den Hintergrund, damit jetzt, solange wie das Dach noch nicht grundiert ist und die ersten Lackschichten drauf sind, uns hier kein Rostwasser durch die Edelstahlrohre fließt und die nicht von innen dann entsprechend versifft. Und deswegen sind sie jetzt im Moment eben hier noch deutlich länger und wir lassen die auch aktuell noch deutlich länger stehen, als sie dann eben später sein müssen. Damit sind wir dann jetzt auch gleich hier auf der zweiten Seite fertig und können somit zum nächsten Thema übergehen. Und in dem haben wir uns nochmal hier mit diesen kleinen Aussteifungen beschäftigt, die hier an der Seite am Umgang eben das Außenblech noch festhalten. Und auch die sind im Schweißplan immer nur mit so Stückschweißungen, 5 cm pro Seite vorgesehen. Und wir haben uns aber da überlegt, dass wir die doch lieber komplett durchschweißen wollen, damit eben hier im Außenbereich, wo dann eben doch auch mal eine Wasser- und Regenbelastung draufkommt, nicht sich in irgendwelchen Lücken Wasser sammeln kann. Klar, da kommt noch ein Haufen Grundierung drauf, aber uns war es jetzt hier an der Stelle einfach lieber, das Ganze dann doch durchzuschweißen. Und das machen wir jetzt hier einfach Stück für Stück. Ja, nochmal wieder ein Stückchen in Echtzeit, aber das müssen wir uns natürlich hier nicht über alle in dieser Geschwindigkeit anschauen. Deswegen wieder ein bisschen beschleunigt das Ganze. Wie gesehen, müssen wir natürlich hier auch vorher gründlich sauber machen. Das haben wir getan. Und dementsprechend kann Basti das jetzt hier rundherum einfach nacharbeiten. Oder was heißt nacharbeiten? Es einfach umsetzen, dass eben auch diese kleinen Stützen hier überall komplett durchgeschweißt sind.
auf Sonne arbeiten, habe ich euch jetzt hier im Video auch einfach mal ein bisschen länger drin gelassen, um auch so ein bisschen aufzuzeigen, ja, wie viel Arbeit und Zeiten eben da durchaus drinne stecken, auch in solchen Kleinigkeiten. Ne? Der ein oder andere von euch weiß das, was da so dahinter steckt, aber bei weitem nicht alle. Und deswegen auch für so eine Entscheidung, wir wollen das eben durchschweißen, das hat eben auch entsprechende Konsequenzen. Jetzt sind wir hier auf der Außenseite, auf der Steuerbord-Außenseite angelangt und schauen uns mal an, wie wir hier eins der ersten Bleche von außen eben auch nochmal nacharbeiten. Das, was wir im letzten Video gesehen haben mit dem Fehler bezüglich der Plasmakante. Das haben wir jetzt eben hier entsprechend vorher korrigiert mit der Flex und nun kann Basti hier ja, die Senkrechte verschweißen, die Stoßkante. Und in dem Fall aber eben auch direkt nochmal nachschleifen und entsprechend nochmal nachlegen mit dem Schweißgerät, sodass eben die Naht dann im Grunde auch komplett fertig und verschliffen ist. Auch da hatten wir ja beim letzten Mal das Thema, ne? Schweißnaht legen, nochmal drüber schweißen und es fängt an aufzublühen, deswegen dazwischen nochmal sauber machen, anschleifen. Und so können wir eben hier dieses Stückchen jetzt entsprechend fertig schweißen. Ja, Fehler aus dem letzten Video ist eigentlich genau das richtige Stichwort, denn auch das haben wir natürlich mittlerweile gemacht. Wir haben alle diese betreffenden Kanten, die Stoß- und Eckkanten hier entsprechend mit der Flex geöffnet und nochmal neu nachgeschweißt. Und das schauen wir uns jetzt eben hier auch entsprechend an. Auch das, ich habe euch die Videos zum Teil, ich glaube 7.500-fach beschleunigt, aber trotzdem eben fast alles mit drinne gelassen, um eben auch da nochmal zu zeigen, was entsprechend eben an zeitlichem Aufwand dahinter war und wie wir letzten Endes eben hier das Problem rausgelöst haben und erledigt haben. Das Ganze hat natürlich mehrere Tage gedauert. Ich glaube, insgesamt waren die Jungs knapp 2 Wochen dran, also nicht Vollzeit, aber immer wieder. Auch da nochmal Dank an Stefan, den habt ihr im letzten Video kennengelernt, für seine Mithilfe, das hier zu lösen. Er hat viele dieser Flex- und Reinigungsarbeiten übernommen und Basti hat es dann entsprechend wieder nachgeschweißt. Ich lasse euch damit jetzt aber mal ein bisschen alleine.
Ja, nachdem dieser große Brocken dann geschafft war, konnten wir uns auch wieder anderen Themen widmen. Und da kommen wir jetzt hier im Bereich Steuerbordseite zum Einbau der zweiten Wand, die wir hier einsetzen. Ihr erinnert euch vielleicht, das haben wir auf der Backbordseite bereits gemacht. Und auch hier wie immer entsprechend erstmal Vorbereitungsarbeit mit dem Laser. Und hier haben wir jetzt mal den großen Laser im Einsatz. Der hat natürlich entsprechend viel mehr Power und deswegen zeige ich euch jetzt hier auch mal ein Stückchen unbeschleunigt, damit ihr auch da einen Eindruck bekommt, auch im Verhältnis zu dem kleinen, den wir vorhin gesehen haben, wie unterschiedlich hier ja einfach die Leistungsstärke ist und was dieser Laser wegballert, wie schnell der eben hier auch Fläche schafft. Das schauen wir uns jetzt hier entsprechend ein bisschen an. Ja, das ist schon ganz ordentlich, was der hier weghaut. Und ihr seht ja, die Rostschicht war jetzt nicht gerade dünn. Und wenn wir uns das mal ein bisschen aus der Nähe angucken, dann sehen wir da eben auch, wie schön blank das entsprechend damit wird. Ja, und damit können wir zu den weiteren Einbauarbeiten kommen. Wie ihr vielleicht gleich bemerken werdet, die Stelle, die ich eben gelasert habe, es hatte jetzt hier schon wieder ein bisschen Rost angesetzt. Das hat schlicht den Grund, dass wir dann doch an dem Tag, wo ich es gelasert habe, nicht mehr dazu gekommen sind, die Wand fertig einzubauen. Das Wetter hat das dann wieder nicht mehr hergegeben. Dementsprechend müssen wir jetzt hier ein paar Tage später das Ganze nochmal entsprechend vorbereiten. Aber wenn wir die Wand einsetzen, wäre auch auf der Seite das Problem, dass das Wasser wieder stehen bleiben würde. Also mussten wir auch hier erstmal die Öffnung für den Speier machen, damit eben entsprechend das Ablaufen oder kommende Wasser dann ablaufen kann. Und auch hier seht ihr gerade, wir haben am Boden Stoßkante, Stoßkante, gleich Flex nochmal aufschneiden, um unseren Plasmafehler rauszuholen, weil auch diese Bleche müssen eben entsprechend noch durchgeschweißt werden. Auch das ist bisher nicht geschehen. Das machen wir jetzt eben hier so Stück für Stück mit, aber eben immer dran denken, eben nochmal mit der Flex reinhalten, Plasmakante rausholen und dann können wir das entsprechend fertigstellen. Und während Basti jetzt hier entsprechend da weiter die Arbeiten durchführt, habe ich auf der rechten Seite nicht ganz im Bild jetzt schon das Teil stehen und bereite das jetzt eben auch entsprechend mit dem Laser vor. Das hatten wir jetzt schön über den Winter draußen liegen lassen, damit es eben auch gut rosten kann. Das ist eben auch eines der letzten Bleche, die wir neu bekommen haben. Ihr erinnert euch vielleicht an die Salonrückwand, da war die gleiche Thematik. Somit haben wir das eben im Herbst fertig geschweißt und jetzt über den Winter draußen liegen lassen. Es hat schön seinen Rost bekommen. Wir haben es zwischendurch irgendwann mal gewendet, damit auch beide Seiten entsprechend den Rost annehmen können. Weil wir hatten es ein bisschen liegend gelagert. Und dementsprechend konnte ich es jetzt hier aber reinigen und gleich mit einsetzen.
Positionieren der Wand ist dann aufgefallen, dass ich nicht weit genug gelasert habe. Wir mussten also nochmal kurz das Teil beiseite stellen und nochmal ein wenig nachjustieren. Ja, da hatte ich mich ein bisschen verschätzt, dass es eben früher weiter rumgeht. Aber das ist ja kein Thema, das kann man ja jederzeit korrigieren. Und wie immer wird das Ganze erstmal nur mit ein paar Punkten festgemacht, damit es an Position bleibt. Und dann haben wir auch hier, wie auf der anderen Seite, hinten noch das Lückenstück, was noch eingefügt werden muss. Auch das kommt natürlich wieder aus dem Reststück. Davon haben wir noch genug, um genau solche Sachen dann eben aufzufüllen. Also wieder einpassen und reinsetzen, festpunkten und dann ist auch dieses Teil eingebaut. Die groben Sachen, die gehen natürlich immer recht schnell. Man sieht recht schnell, was passiert. Mit dem Heften sind sie entsprechend ja auch gesichert und fest. Und wie eben an allen Ecken kommt danach die Feinarbeit, die dann wieder zeitlich aufhält, so wie hier eben das Anpassen noch von diesem kleinen Schwänzchen, nenne ich es jetzt mal, von der Salonwand, was eben hier auf diesem neuen Wandteil endet. Das muss eben entsprechend hier noch angepasst werden und auch hier wieder ein bisschen reingebogen werden, damit das eben dann hier einen schönen Verlauf annimmt. Hier braucht man jetzt noch mal ein bisschen die Unterstützung von der Hydraulikpresse, um es eben dann da schön dran zu biegen und dann kann es Basti entsprechend verschweißen und befestigen. Jetzt kommen natürlich noch die Feinarbeiten, wie eben schon mal so kurz erwähnt. Und damit lasse ich euch jetzt noch mal einen kleinen Moment allein. Das soll es dann auch für heute gewesen sein. Vielen Dank, dass ihr wieder dabei wart. Wie gesagt, demnächst kommen dann wieder regelmäßiger Videos und dann sehen wir uns auch wieder ein bisschen öfter. Bis dahin, auf Wiedersehen. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch gefallen hat, was ihr gesehen habt, dann abonniert gerne unseren Kanal. Lasst auch gerne auf den Videos ein Like da, teilt sie mit Freunden. Wenn ihr uns unterstützen wollt, könnt ihr das gerne mit einem Thanks tun oder mit einer kleinen Kanalmitgliedschaft. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.